Hose runter! Sonst knall ich ihr den Kopf weg, der kleinen Scheiß aus Worte! Ja! Los jetzt! So, gut jetzt? Lass ihn gehen. Unterhosen! Nein! Nein! Fickt euch, ihr Kacklampen! Ich schwör's euch raus bei den Pimmeln! Sonst knall ich ihm seine Scheißpresse weg! Ich schwör's euch! Ein Faschen! Hey, ich hab ihn! G vaccines! Ich schwör's euch! Vous verruavanaugh! Er hat dann schon mal raus!